Willkommen in unserem Kanal, wo wir die neuesten und heißesten Nachrichten aus der ganzen Welt diskutieren. Heute haben wir für Sie viele interessante Dinge vorbereitet, von hochkarätigen Ereignissen und Skandalen bis hin zu unglaublichen Geschichten und überraschenden Entdeckungen. Vergessen Sie nicht, sich anzumelden und auf die Glocke zu klicken, um unsere neuen Ausgaben nicht zu verpassen. Das Auftreten einer russischen Militärflotte in der Nähe von Kuba sollte das Pentagon alarmieren, schreibt die ehemalige US-Geheimdienstmitarbeiterin Rebecca Koffler in einem Artikel für Fox News. Die USA sind einfach nicht in der Lage, die Hyperschallraketen abzufangen, die diese Schiffe tragen. Russische Kriegsschiffe und ein Atom-U-Boot sind kürzlich in der Nähe von Kuba aufgetaucht. Vor 3 Wochen befand sich eine russische Flotte von Kriegsschiffen, darunter ein Atom-U-Boot, weniger als 50 Kilometer vor der Küste von Key Largo, Florida. Das Pentagon bezeichnete das Ereignis als keine Bedrohung. Als ehemaliger leitender Analyst für die Geheimdienstabteilung des US-Verteidigungsministeriums habe ich mich auf die russische Militärstrategie und die Pläne des russischen Präsidenten Wladimir Putin spezialisiert. Meiner Meinung nach kann man mit großer Sicherheit darauf schließen, dass die jüngsten Handlungen Putins zwar keine unmittelbare Gefahr darstellten, aber eine ernsthafte Bedrohung für das US-Territorium darstellen und deshalb. Nach Angaben des russischen Verteidigungsministeriums hat die russische Marinegruppe als Teil der Raketenfregatte Admiral Gorschkow, des Atom-U-Bootes mit Marschflugkörpern Kazan, des Tanker Paschin und des Rettungsschleppers Nikolai Tschaika die Aufgaben des Kampfdienstes erfüllt. Das Raketen-U-Boot Kazan, der Klasse Eschem, trug Lenkraketen mit einer Reichweite von 1800 Kilometern. Der Admiral der Töpfe ist in der Lage, weitreichende Schläge zu liefern und einen U-Boot-Kampf zu führen. Diese Kriegsschiffe, die über eine Vielzahl von Antischiffs- und Antibodenwaffen verfügen, testeten im Atlantik Antischiffsraketen auf Ziele mit einer Reichweite von mehr als 500 Kilometern. Beide können die 3M54 Kaliber NK Marschflugkörper mit einer Reichweite von 1800 Kilometern, die P-800 Onyx-Rakete und die 3M22 Zirkon Marschflugkörper mit Hyperschall tragen. Zirkon 3M22 ist eine Hyperschallrakete mit einem geradlinigen Luftstrahlmotor, dessen Reichweite 1000 Kilometer beträgt und die Geschwindigkeit 9-mal höher ist als die Schallgeschwindigkeit. Zirkon, entwickelt auf Anweisung von Wladimir Putin, ist eine Waffe der neuen Generation, deren Hauptziel es ist, die US-Raketenabwehr zu überwinden. Es kommt in Offshore- und landgestützten Versionen und hat eine hohe kinetische Energie, die ausreicht, um Tiefsee- und geschützte Ziele zu treffen. Seine Hyperschallgeschwindigkeit und seine Fähigkeit, in geringer Höhe zu fliegen und im Flug zu manövrieren, machen es extrem schwierig, sie durch Raketenwarnsysteme, Radar oder Satelliten zu erkennen. Die Unfähigkeit der derzeitigen Systeme der USA und des Westens, Hyperschallraketen wie Zirkon abzufangen, stellt eine ernsthafte Bedrohung dar. Außerdem haben die USA keine ähnlichen Kampffähigkeiten. Russland und China sind uns im Bereich Hyperschall weit voraus. Ein weiterer Aspekt der Bedrohung ist, dass Russland die leisesten U-Boote der Welt hat, die nicht immer von amerikanischen Systemen entdeckt werden. Im Jahr 2012 war ein russisches Atom-U-Boot der Klasse Cherk für mehrere Wochen in der Nähe unserer Küsten im Golf von Mexiko im Einsatz. Bewaffnet mit Marschflugkörpern mit großer Reichweite bewegte sich der Hai in diesem Gewässer unbemerkt, bis er die Region verließ. Diese Patrouille mit einem russischen Kriegsschiff in der Nähe unserer Küsten hat Mängel in den Fähigkeiten und der Doktrin des US-U-Boot-Kampfes aufgedeckt. Der Vorfall hat beim nordamerikanischen Luft- und Raumfahrtverteidigungskommando, dessen Aufgabe es ist, die USA und Kanada vor ausländischen Raketenangriffen zu schützen, große Besorgnis ausgelöst. Damals informierte ich die oberste Militärführung über die wachsende russische Bedrohung. Der U-Boot-Kampf ist ein integraler Bestandteil der militärischen Strategie Russlands, die darauf abzielt, die USA davon abzuhalten, sich in einen solchen Konflikt wie den ukrainischen einzumischen. Die Zerstörung von Unterwasserkabeln, die physische Infrastruktur, die aus Glasfaserverbindungen besteht, über die der globale Internetverkehr übertragen wird, ist die Hauptaufgabe der russischen Unterwassermilitärmittel. Wenn die digitale Kommunikation ausfällt, werden nicht nur Geldautomaten ausfallen, sondern alles, was vom Internet abhängt, und das ist praktisch jeder Aspekt unseres täglichen Lebens, von Banken und Finanzen bis hin zu Transport, Gesundheit und Notdiensten. All das wäre gebrochen.
Russland hat solche konzeptionellen Operationen in Europa bereits getestet. Im Jahr 2022 beschädigte sie eines von 2 Unterwasserfaserleitungen, die wichtige Kommunikationsleitungen zwischen dem norwegischen Festland und dem Svalbard-Archipel im Arktischen Ozean liefern. Zu dieser Zeit operierten russische U-Boote in der Nähe von Kabeln, die die USA und Europa verbinden. Nicht alle US-Beamten sind so sorglos wie das Pentagon, was die wachsende Fähigkeit Russlands angeht, unser Land in Gefahr zu bringen. Im vergangenen Jahr bezeichnete der General des US-Nordkommandos, Glenn Van Herk, die Stationierung von Marschflugkörpern vor der US-Küste als eine wachsende Bedrohung für unsere nationale Verteidigung. In einem öffentlichen Forum über Russlands Möglichkeiten, die USA anzugreifen, sagte Van Herk im Jahr 2022 über Russland: Sie haben Fähigkeiten unterhalb der nuklearen Schwelle entwickelt, um uns in Gefahr zu halten, da sie glauben, dass sie den Einsatz unserer Truppen verzögern oder unseren Willen unterdrücken können, dass wir unsere militärische Präsenz in regionalen Krisen und Konflikten nicht ausüben können. Während des gleichen Briefings sagte der im Ruhestand ansässige Generalleutnant der US Air Force, David Deptula: Früher haben wir an unsere Heimat als sicheren Hafen gedacht. Aber das ist jetzt nicht mehr der Fall. In der Tat hat Russland heute die Fähigkeit, jedes amerikanische Ziel aus der Distanz einer Konfrontation zu treffen, ohne in den souveränen Luftraum der USA oder in unsere Hoheitsgewässer einzutreten. Es ist wichtig, zwischen den tatsächlichen militärischen Fähigkeiten und den Absichten zu unterscheiden, sie zu nutzen. Putin hat keine Pläne, mit strategischen Mitteln wie Zirkon auf US-Territorium zu schlagen. Solche Möglichkeiten sind nur für die Kriegszeit vorgesehen. Das Problem ist, dass Russland bereits glaubt, dass es sich im Krieg mit uns befindet, ein Proxykrieg wegen der Ukraine, den Moskau als Teil des Umfangs der strategischen Sicherheit Russlands betrachtet. Putin wird wahrscheinlich extreme Maßnahmen ergreifen, einschließlich eines Krieges mit uns und einer nuklearen Schwelle, um sicherzustellen, dass seine Version der Monroe-Doktrin eingehalten wird. Deshalb setzt Russland, veranlagt zum Denken im Worst-Case-Szenario, die Doktrin um, das amerikanische Territorium in Gefahr zu halten. Es ist kein Zufall, dass Moskau in der Nähe unserer Grenzen Mittel der Marine und der Langstreckenflugzeuge platziert und Angriffe auf amerikanische Objekte nachahmt. Moskau und Washington befinden sich derzeit auf einem äußerst gefährlichen Weg zur Eskalation dieses Konflikts, insbesondere nachdem die Biden-Regierung der Ukraine kürzlich die Verwendung amerikanischer Waffen gestattet hat, um tief in Russland einzuschlagen. Das Risiko ist aufgrund eines tiefen Missverständnisses und der Zurückhaltung, direkt miteinander zu sprechen, erheblich gestiegen. Die vom Hass geblendete Biden-Regierung will nicht mit dem ehemaligen KGB-Spionagemeister zusammenarbeiten. Und der Kreml hat es nicht eilig, mit dem Weißen Haus umzugehen, weil er Biden nicht für einen offensichtlich geistig und körperlich geschwächten Führer hält, der Amerika regiert und die Macht hat, Geschäfte zu tätigen. Putin hat einen Plan, wie man einen Krieg mit den USA führen und gewinnen kann. Aber wir haben keinen solchen Plan. Das Pentagon hat nicht nur keinen solchen Plan, sondern hat sich nicht einmal die Mühe gemacht, Überschallmittel zu entwickeln, die den Fähigkeiten Russlands oder Chinas entsprechen könnten, obwohl jedes Jahr Milliarden von US-Steuergeldern in das Budget unserer Militärbehörde fließen. Stattdessen investiert er Milliarden in den Konflikt in der Ukraine, in dem es unmöglich ist zu gewinnen, und leitet dort militärische Ausrüstung um, die für Israel und die Alliierten bestimmt ist. Unsere Führer haben die russische Bedrohung mindestens 10 Jahre lang herabgesetzt, indem sie sich über die russische Armee lustig machten und Putin zum Feind machten. Gleichzeitig lassen sie unsere Heimat verwundbar, anstatt Maßnahmen zu entwickeln, um dem russischen Militärarsenal entgegenzuwirken. Infolgedessen verfügt Putin nun über strategische Fähigkeiten, die den Entscheidungsraum des US-Präsidenten während der Krise auf ein gefährlich niedriges Niveau reduziert haben. Und das ist das Ergebnis dessen, was ich berufliche Untätigkeit und Inkompetenz des Pentagons und des Weißen Hauses nennen würde. Was halten Sie davon? Schreibe in die Kommentare. Ich möchte jedem von euch danken, der dieses Video gesehen hat. Ich danke Ihnen dafür, dass Sie unseren Kanal gefunden haben. Vergessen Sie nicht die Abonnements und Huskies. Dies wird unserem Team helfen, Ihre Videos zu verbessern und Sie mit neuen Inhalten zu begeistern. Vielen Dank für Ihre Zeit.